Hin und wieder werde ich gefragt, warum ich bei meinen Videos immer dazwischen quatsche. Weil ich einfach ein Witzbold bin und weil ich viele Dinge einfach nicht unkommentiert lassen kann. Kennst du das? Und außerdem habe ich auch nichts zu verbergen, so wie die zwei Vögel hier. Und ich habe auch keine dunkle Vergangenheit, so wie die hier oder der da. Und jetzt bin ich auf der Suche nach was Witzigem in den Tiefen des Internets getaucht. Auf diesen Kanal hier gestoßen, Politik im Fokus. Da solltet ihr auf jeden Fall mal vorbeischauen. Und ich bin auf einen Beitrag gestoßen über Markus Krall. Und der sitzt da in einer Talkrunde. Und ich sag mal so, ja, an Markus Krall ist irgendwie ein Comedian verloren gegangen. Ich bin neulich gefragt worden, welche Berufswahl ich am meisten verachten würde. Und ich sagte Klimaminister. Ja. Ich bin gar nicht sicher, ob das ein richtiger Beruf ist oder ob der Robert, der Apfel fällt nicht weit vom Stamm Habeck, sich den einfach nur ausgedacht hat. Ich glaube ja, Antwort B ist richtig. Wir alle wissen, dass dieses Heizungsgesetz niemals umgesetzt werden wird, weil es gilt der römische Rechtsgrundsatz ultra possessimo obligatur. Niemand kann über seine Möglichkeiten hinaus zu etwas verpflichtet werden. Und der deutsche Immobilienbesitzer ist nicht in der Lage. Und die Idee, den deutschen Immobilienbesitzer flächendeckend zu enteignen, weil er das nicht machen kann, weil er das Geld gar nicht hat. Wenn man einen Volksaufstand haben will, dann macht man das. Ja, das kann man probieren, aber da bin ich ziemlich sicher, da wäre dann das Schlafschaf, das deutsche Schlafschaf, spätestens dann aufwacht, wenn die Polizei ihn aus dem eigenen Haus vertreiben will, weil er sich eine neue dumme Wärmeluftpumpe nicht kaufen kann. Ja, also ich glaube, da würde dann tatsächlich mit Gewalt zu rechnen sein. Ich bin da nicht ganz sicher, ob es da irgendeinen Aufstand geben würde. Ich meine, 2021 haben sich Menschen für eine Bratwurst, für einen Döner stundenlang in der Schlange gestellt, um geschlumpft zu werden. Alles, was diese Klima auf den Weg gebracht haben, wird scheitern. Alles. Und wenn ich das doch weiß, dass das scheitern wird, dann kann ich langsam zu diesen niedergeprügelten Preisen anfangen, mich umzugucken. Ja, warum denn nicht? Ja, das haben die Großinvestoren, die dem Robert dazu geraten haben, die von diesem schwarzen Stein, wie heißt das noch? Ich weiß nicht mehr genau, wie das heißt. Könnt ihr das mal in die Kommentare schreiben? Die haben sich das ausgedacht. Nicht der Robert. Der kann sich doch nicht mal richtig Märchenbücher ausdenken. Und den Witz, den Markus Krall jetzt erzählt, ich habe dazu leider dieses Bild nicht gefunden. Wenn du weißt, wo das zu finden ist, bitte hau mir das in die Kommentare, dann poste ich das nochmal extra. Sitzen ein paar Steinzeitmenschen ums Feuer, ja, zerzaust, von Fellen eingehüllt, bärtig, dreckig, schmutzig. Und einer fragt, wo ist eigentlich die Jugend hingegangen? Ich glaube, die sind demonstrieren gegangen. Was demonstrieren? Ja, glaub für Atomkraft oder sowas. Was? Mit den Nazis vielleicht auch noch? Halt einfach die Fresse, Habeck. Ja. Und jetzt erklärt euch der Markus Krall mal, warum er, obwohl er so eine riesen Reichweite hat, so eine große Klappe haben darf und keinen Besuch von Nancy's Sturmtruppen bekommt. Jetzt eine Frage, die viele auch immer wieder umtreibt, sollte man eigentlich auswandern? Wie steht ihr dazu? Würdet ihr auswandern, wenn ihr hier leben würdet? Fange ich jetzt gerade mit Markus kurz mal an. Na gut, ich habe es ja gerade gemacht. Ach, Schweiz, stimmt ja. Ich persönlich bin kein großer Fan vom Auswandern. Ich bin so ein Wurzeltyp, kann hier nicht weg. Aber ich glaube, wenn ich so viel Geld hätte wie Markus Krall, die Schweiz könnte mich auch reizen. Ich habe nur keine Lust mehr, diesen Staat, der mein Steuergeld verschwendet in einer Weise, dass es mir schon die Fußnägel aufrollt, wenn ich nur drüber nachdenke, dass ich den weiterhin finanziell so ausstatte, wie ich das jetzt die letzten 30 Jahre getan habe. Meinen Kanzler, der sich für 90.000 Euro einen Friseur leistet, einen Klimaminister, der 400.000 Euro für einen Fotografen ausgibt, eine Außenministerin, die 70.000 Euro für eine Visagistin und 80.000 Euro für eine Stilberaterin ausgibt. Das ist alles unser Steuergeld. Also irgendwann mal habe ich gesagt, jetzt reicht's aber. Halt, stopp! Jetzt reicht es!
Und jetzt haut der Comedian in Markus Krall nochmal richtig einen raus. Ich meine, die fordern es wirklich heraus. Ne? Nehmen Sie zum Beispiel meinen absoluten Liebling, ja, Frau Faeser. Captain Kirks wichtigsten Satz kennen Sie, ne? Faeser auf Betäubung, ja. Ja, und dafür trifft sich die Nancy ab und zu mit Karl. Wir haben die RKI-Files nicht geschwärzt, um etwas zu verheimlichen. Lauterbach. Und ein Kanzler, der sich bei Luftalarm unter die Tankfläche seines vollgetankten Flugzeugs legt, ja. Geil. Ja, manche bauen sich einen Bunker gegen Angriffe aus der Luft. Aber ich bin ja nicht blöd. Ich kaufe mir jetzt eine vollgetankte Tragfläche. Vielleicht haben die hinten auf der NATO-Base noch irgendwo eine rumstehen. Und ich habe dann geschrieben auf X, liebe Frau Baerbock, wenn Sie das nächste Mal 80.000 Liter Sprit aus Ihrem Flieger ablassen, hat sie ja über Abu Dhabi gemacht, dann warten Sie bitte, bis sich der Kanzler das nächste Mal unter die Tragfläche legt. Also ich muss schon sagen, der ist zwar trocken wie eine Reiswaffel, aber die Witze fand ich ganz gut.